Ich liebe Rap ohne Schlager. Mit vier Promille durch die Straßen ziehen und Tag für Tag immer nur die gleichen Lieder singen. Rayberry ist am Start, Rolex ist am Abend. Ich glaube aber, das ist auch Schlager. Jetzt habe ich drei Mal Schlager gesagt, aber ich glaube, das stimmt. Das hört sich gerne an wie so ein Ball an einem Schlager. Ich würde sagen, das ist Julian Sommer mit dem Schnitt Sieger. Das ist Julian Sommer natürlich mit Dicht im Flieger! Yeah! Dicht im Flieger! Das ist der Song, von dem ich die ganze Normung habe gegen meinen Willen. Ja, ja, ich sitz schon wieder, dicht in nem Flieger! Weil es war wirklich eine ganze Zeit lang so mein Dauerschleifenlied. Ich lieb's. Bei Rolex hätte ich aber gedacht rappen. Nein! Rolex ist am Abend oder ein Gruß geh raus an den Renegal. Das ist ein Mallorca-Lied, weil die Renegalisen kommen da immer hin und bringen so Fake-Uhren mit. Und deswegen Ballermann.